sonnentrauer von carmen silver wer nimmt das licht mir all das licht das mich verzehrt das unträglich gewaltgelicht das von mir bricht unendlich stark und unbeweglich rings um mich her ist dunkle nacht der himmel schwarz kein schwester strahlen hat mir die lüfte licht gemacht allein bin ich mit freuden qualen und fühle doch dass welten sind die äther nichte zu verschönen dass um sie her ein lichtstrom rinnt das ihre strahlen lieblich tönen doch meines brandes all gewalt lässt mich die welt als wüste ahn für mich bleibt finsternis geballt und schweigen längst der strahlenbahn in meines glanzes einsamkeit in klangreich ungewollten sprühen muß ich durch stumme dunkelheit von schmerz verklärt wie freude glühen geni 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 Vielen Dank.